Musik Oh, oh, Phaedra, mh! Politos ist doch alles andere als schwul! Oh, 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 Phaedra, mh! Hat er denn Sex mit Ihnen? Wie bitte? Hat er denn Sex mit Ihnen? Ich bin seine Stiefmutter, wir sind königlichen Geblütz. Oh, oh! Ich bin Strophe, deine Tochter. Sieh mich an! Vergiss es! Oh, meine Trin, bitte, vergiss es! Ich weiß aber auch nicht mehr, was ich noch tun soll. Kommen Sie von ihm los. Fahr zu Theseus! Fick mit dem Anders, aber mach irgendwas! Ich kann nicht, doch! Du kannst jeden Mann haben, den du willst. Ich will ihn! Außer ihn! Ich kann jeden Mann haben, den ich will! Außer den Mann, den ich will! Aber wenn das jemand merkt, ich weiß... Warum dieser ganze Aufstand meine Weg? Ich liebe dich! Flutverscheidungsleute, die können sowas. Ja! Die lassen die Zeit nicht nutzlos versteichen. Die führen ihr Leben! Glücklich! Mit jemandem, der sie liebt! Ich hasse sie! Warum? Ich weiß auch nicht mehr, was ich noch tun soll. Geh weg! Das ist doch offensichtlich die einzige Möglichkeit. Sie ist nicht ganz so verwessen, aber dafür versierter. Und auf Technik bin ich noch jedes Mal abgefahren. Hast du sie zu kommen gebracht? Die Sache ist gestorben. Mach dir nichts vor. Ein zweites Mal gibt's nicht. Nein! Du kannst meine Liebe zu dir nicht verändern! Mach auf! Mach du nicht! Mach auf! Meine Mutter klagt, ich bin kein Geheimdiener. Ich kann den Geheimdiener kommen. Hippolytus ist unschuldig. Mutter! Mutter! Truppe! Truppe! Ich wusste nicht, dass du es bist. Hätte ich gewusst, dass du es bist. Dann hätte ich Happy!